Ich habe mit allen Weltstars gedreht. Und die haben alle gesagt, I'm a very nice guy. Mich kennt jeder. Normalerweise sind wir im Lieblingsrestaurant. Du hast aber gesagt, komm zu mir heim. Mich kennt ja jeder. Du bist lieber daheim hier, ja? Und wenn man älter wird, ist man gerne ein bisschen diskreter. Wir haben unserer Redaktion nachher gefragt, was sie mit dem Namen Hausi Lüttenegger verbinden. Ich glaube, man mag sehr viel reden. Ist das ein Skifahrer oder so? Ich kenne den nicht. Das ist ein Mensch. Der hat fast ein bisschen die gleiche grosse Klappe wie der Nico Franzoni. Alpenbert Reynolds. Der schönste Schnauz von der Schweiz. Tolle Frisur. Er ist ein rechter Lebemann. Ja, da bin ich befangen. Er ist ein Cousin von meiner Mutter. Einer der wenigen Männer, wo man glaubt, dass seine Solariumbrüne nicht aus dem Solarium kommt. Ganz geil. Das ist geil, hä? Ganz geil. Schauspieler, Sportler, Geschäftsmann, was kannst du eigentlich am schlechtesten? Jassen kann ich nicht. Wie viele Flaschen Champagner braucht um eine Badewanne zu füllen? 30, 40 Socken haben wir einmal gebraucht. 30. Hast du schon mal Drogen genommen? Da hat mir mal einen Coca gegeben, hat gesagt, musst du mal schlupfen, dann geht der böse Post ab. Ja, der Hausi auf Koks, das kann man sich gar nicht vorstellen. Ich Bei mir hat es negativ ausgewirkt. Schon, hä? Was hast du nur fürs Geld gemacht? Ich habe Mäuse gefangen im Feld draussen, habe 30 Rappen für den Schwanz bekommen. Ich habe immer Rekord gehabt und ich habe bei dir aus einem Schwanz drei gemacht. Wenn eine Maus einen langen Schwanz hatte, haben sie so können drehen und der, der sie gezählt hat, hat nicht so gut gesehen. Hausi, Bock auf ein Glas Wein? Yes, ja, sofort. Bist du eigentlich viel im Internet unterwegs? Nein, überhaupt nicht. Ich verstehe das gerne nicht. Was überfordert dich masslos? Wenn ich auf der Autobahn bin, im Stau bin und ohne Chauffeur. Dann komme ich Vögel rüber. Also es ist schon passiert, dass ich ausgestiegen bin. Wo stehst du politisch? Blocher, Maureruli und Brunner, deine Wellenlänge. Wer hat mehr Geld? Du oder der Christoph Blocher? Also der Herr Blocher hat noch ein bisschen mehr Geld, aber sportlich bin ich besser zu Weg. Was ist das Teuerste, was du dir jemals gegönnt hast? Ich habe mir dann einmal ein Bentley gekauft. Wie viel war das? 440'000. Hast du Bar gezahlt? Das ist alles bar. Wirst du viel auf der Straße erkannt, Hausi? Mich kennt jeder. Ich habe mit allen Weltstars gedreht. Und die haben alle gesagt, I'm a very nice guy. Wie viele Frauen hast du in deinem Leben schon gehabt? Ich weiss ja jeder, dass ich nicht der Bravste bin, aber über das Thema ist so viel geredet worden, rede ich heute nicht mehr. Hausi, was kannst du nicht, was man in deinem Alter so können? Der grösste Fehler, den ich gemacht habe im Leben, ich habe nie eine Jasskarte in den Fingern gehabt. Du, jetzt musst du aufpassen, sonst gibt dir eine Schelle. Kann nicht passieren. Hast du viel Neider? Ein erfolgreicher Mann hat erst dann kein Neider mehr, wenn er tot ist. Der Tod tut niemandem vergunnen. Lieber kein Geld oder keine Frau mehr? Beide sind Kabis. Was hättest du in deinem Leben anders gemacht, wenn du noch mal könntest? Ich hätte es einfacher können haben, obwohl es einfach aussieht, weil ich immer Jubel, Trubel um mich herum war. Aber im Inneren bin ich nie der Hause gewesen, wo die Leute geglaubt haben. Die Leute wollten sehen, ein fröhlicher Hause, ein glücklicher Hause, ein lustiger Hause, ein Playboy-Hause. Ich bin das alles nicht gewesen. Ich bin im Inneren ganz ein anderer Mensch gewesen. Macht Geld einsam? Ich habe so viel dürfen geben. Das Geld hat mich grausam glücklich gemacht. Hausi, wie viel Geld hast du? Selbst bis zu 200 oder 300 Millionen. Aber ich habe das nie gewogen. Und natürlich habe ich Wohnungen gekauft, wie andere Schuhe gekauft haben. Hausi, ist ein bisschen viel heisse Luft, denkt es mir. Ist normal.